절망에서 소망의 꽃을 피우는 사도행전 이야기. Apostelgeschichte, wo in der Verzweiflung Hoffnung blüht. 여러분 안녕하십니까? Hallo alle zusammen. 벌써 한 주간이 다가고 금요일 저녁이 되었습니다. Jetzt ist es schon Freitagabend und eine Woche ist schon vergangen. 날씨가 이제 너무 좋아졌죠. Das Wetter wird doch immer schöner, nicht wahr? 이제 겨울이 다 지나간 것 같습니다. Ich glaube, der Winter ist schon vorbei. 옷도 점점 가벼워지고 Und man bekleidet sich jetzt auch viel dünner. 우리 마음도 많이 가벼워진 것 같습니다. Ich glaube, im Herzen sind wir auch sehr erleichtert. 또 여러분 하루하루 사도행전과 함께 하면서 Und während Sie täglich Apostelgeschichte hören, 여러분 마음에 소망을 가지게 될 줄 압니다. glaube ich daran, dass Sie auch Hoffnung in Ihrem Herzen haben werden. 제가 어제 사도행전 3장을 했는데요. Gestern habe ich Apostelgeschichte Kapitel 3 gelesen. 사도행전 3장 Apostelgeschichte Kapitel 3, 16절입니다. Vers 16. 그 이름을 믿음으로 그 이름이 너희 보고 아는 이 사람을 성하게 하였나니 예수로 말미암아 난 믿음이 너희 모든 사람 앞에서 이같이 완전히 낫게 하였느니라. Und durch den Glauben an seinen Namen hat sein Name diesen, den ihr seht und kennt, stark gemacht. Und der Glaube, der durch ihn gewirkt ist, hat diesen die Gesundheit gegeben vor euer aller Augen. 어제 베드로가 안전뱅이를 잡아서 일으킨 이야기를 했습니다. Gestern habe ich darüber erzählt, wie Petrus einen Gelähmten an der Hand genommen hat und ihn aufgerichtet hat. 여러분 베드로 마음에 두 가지 음성이 있었다고 했죠. Ich habe ja gesagt, in Petrus gab es ja zwei verschiedene Stimmen. 하나는 안전뱅이에게 다가가서 일으키라는 성령의 음성이 있었고요. Die eine Stimme war von dem Heiligen Geist, was sagte, du sollst zum Gelähmten gehen und ihn wieder aufrichten. 또 하나는 베드로 속에서 올라오는 그 부담스러운 소리가 있었습니다. Und die eine Stimme, was in Petrus hochkam, war dann seine eigene Stimme, was dann sagte, das ist eine Bürde. 이제 여기서 베드로가 누구의 음성을 듣느냐에 따라서 모든 게 결정이 되는 것입니다. Und hier kommt es darauf an, auf wessen Stimme er hört. 성령의 음성을 들을 것이냐? Hört er auf die Stimme des Heiligen Geistes? 아니면 자기 속에서 올라오는 그 소리를 들을 것이냐? Oder hört er auf die Stimme, was in ihm hochkommt? 여러분, 이게 바로 우리의 신앙을 결정하는 것입니다. Und das ist auch das Entscheidende im Glaubensleben. 신앙은 처음에 기도하고 성경 읽고 전도하고 막 이렇게 이러는 게 신앙인 거로 보입니다. Anfangs denkt man ja, das Glaubensleben ist, man betet, man liest die Bibel, man geht evangelisieren. 하지만 신앙의 마지막에 가면 모든 과정이 여기에 도착하게 됩니다. Aber am Ende, wenn man weiterhin das Glaubensleben führt, dann gibt es einen Punkt. 두 가지 음성 중에 내가 어느 것을 믿을 거냐는 겁니다. Zwischen den beiden Stimmen, auf wessen Stimme höre ich denn? 여러분 여기에 베드로는 자기 생각을 버렸다는 거죠. Der Petrus hier, er verwarf seine Gedanken. 여러분 이게 우리에게 정말 중요하다는 것입니다. Und das ist wirklich sehr wichtig für uns. 여러분 베드로가 어떤 사람이었습니까? Was für ein Mensch war denn Petrus? 베드로는 어부였습니다. Petrus, er war ein Fischer. 근데 어느 날 예수님을 만나게 되었고 Aber eines Tages hat er dann Jesus kennengelernt. 배와 고기와 그물을 버리고 예수님을 쫓았습니다. Und hat dann seinen Fisch, hat dann sein Boot und sein Netz zurückgelassen und ist Jesus gefolgt. 예수님이 잡히기 전날 Und einen Tag bevor Jesus gefasst wurde, 잡히시는 그날 밤이죠. 6월절 날 밤이죠. an dem Tag, wo er gefasst wurde, es war an dem Passa, 제자들과 함께 최후의 만찬을 가지시면서 und er hatte dann das letzte Abendmahl mit seinen Jüngern. 오늘 밤에 너희가 다 나를 버리리라 그래 이야기했습니다. Und er sagte seinen Jüngern, heute werdet ihr mich verwerfen. 그때 베드로가 예수님 나는 당신 안 버립니다. Dann sagte Petrus, Jesus, ich werde dich nicht verwerfen. 아니 너는 오늘 밤 나를 3번 부인하리라. Aber Jesus sagte, nein, du wirst mich heute Abend 3-mal verleugnen. 베드로는 아닙니다 예수님 나는 감옥에도 가겠습니다. Petrus sagte aber, nein, Jesus, ich mache sowas nicht, ich gehe lieber ins Gefängnis. 예수님과 함께 죽겠습니다. Ich werde zusammen mit dir sterben.
자기는 그렇게 할 줄 알았는데 Er dachte, er könnte es auch so machen. 근데 계집종 앞에서 예수님을 저주하고 3번이나 부인을 해버렸습니다. Aber vor einem Sklaven hat er dann Jesus verflucht und ihn dann auch 3-mal verleugnet. 그리고 예수님하고 이제 눈이 딱 마주친 거죠. Und er hatte dann Blickkontakt mit Jesus. 예, 닭이 울었고요. Und da krähte dann auch ein Hahn. 예, 네가 닭 울기 전에 나를 3번 부인하리라 그 말씀이 기억이 난 겁니다. Und er erinnerte sich dann an das Wort von Jesus, als er gesagt hat, ehe der Hahn kräht, wirst du mich 3-mal verleugnen. 예수님하고 눈이 마주쳤어요. Und er hatte dann Blickkontakt mit Jesus. 베드로 고개를 푹 숙이는 거죠. Petrus, er musste dann seinen Kopf senken. 내가 예수님을 부인했구나. Ich habe Jesus verleugnet. 여러분, 베드로 속에 정죄하는 마음이 얼마나 올라오겠습니까? Und in Petrus hatte er das Ganze wirklich sehr bereut. 야, 내가 예수님을 부인하다니. Ich habe Jesus verleugnet. 야, 진짜 나 비겁한 놈이야. Ich bin ein Feigling. 야, 진짜 내가 어떻게 예수님의 제자라고 말할 수 있어? Wie kann ich mich selbst als ein Jünger Jesu bezeichnen? 여러분, 베드로 속에 자기를 정죄하는 마음이 정말 많이 올라온다는 거죠. Und in Petrus hat er sich selbst sehr verdammt. 자, 여러분, 베드로 속에 자기를 정죄하는 음성이 하나가 있고요. Und einmal gibt es die Stimme in Petrus, was ihn selbst verdammt. 또 베드로 속에 다른 음성이 하나 있습니다. Und in Petrus gibt es eine andere Stimme. 여러분, 마태복음 26장을 한번 보겠습니다. Wir lesen in Matthäus 26. Kapitel 26, Vers 26. 26절부터 28절까지 읽겠습니다. Vom Vers 26 bis Vers 28 werde ich lesen. Als sie aber aßen, nahm Jesus das Brot, dankte und brach und gab es den Jüngern und sprach, nehmet, esset, das ist mein Leib. Und er nahm den Kelch und dankte, gab ihnen und sprach, trinket alle daraus, das ist mein Blut des Bundes, das vergossen wird für viele zur Vergebung der Sünden. 예, 예수님이 최후의 만찬 때 제자들에게 떡을 주셨습니다. Beim letzten Abendmahl gab Jesus den Jüngern Brot 이건 내 몸이다. und sagte, das ist mein Leib. 그리고 포도주를 주시면서 Und er gab ihnen Wein. 이거는 너희 죄를 사하기 위하여 흘리는 나의 피니라 Und 그랬습니다. er sagte, das ist mein Blut des Bundes, das vergossen wird für viele zur Vergebung der Sünden. 예, 여러분 곡식이 떡이 되려면 Wenn zum Beispiel aus Getreide Brot werden sollte, 예, 그 곡식 자체로는 떡이 안 되죠. 가루가 되어야 되죠. muss man ja erstmal die Getreide mahlen, nicht wahr? 예, 예수님의 몸이 찢기신 것을 이야기합니다. Und das bedeutet, dass Jesus verwundet wird, 예, 우리 죄를 사하기 위해서 unsere Sünden zu vergeben, 예, 예수님의 몸이 찢기신 걸 이야기하는 거죠. wurde er dann verwundet am Körper. 예, 그리고 포도주를 주셨는데 Und er hat ihnen dann Wein gegeben 이건 나의 피다. und und er sagte, das ist mein Blut. 여러분, 포도즙이 되려면 Wenn aus Traube Wein werden sollte, 예, 그 포도가 으깨어져야 된다는 거죠. müssen ja die Trauben ausgequetscht werden. 그래야 포도즙이 나옵니다. Dann erst kann Traubensaft entstehen. 여러분, 예수님이 그 포도주는 예수님의 피를 말합니다. Und Wein heißt das Blut Jesu. 예, 십자가에서 우리 죄를 위하여 피 흘려 돌아가신 그 예수님을 의미하는 거죠. Sie symbolisieren Jesus, der am Kreuz für unsere Sünden sein Blut vergossen hat. 예, 분명히 예수님은 제자들에게 이렇게 이야기하셨습니다. Und er sagte das dann ganz genau seinen Jüngern. 예, 너희가 오늘 밤에 다 나를 버린다고 말씀하셨고요. Er sagte, heute werdet ihr mich verleugnen. 그리고 예수님은 이 피는 너희 죄를 위하여 흘리는 내 피다. Und er sagte auch, das ist mein Blut des Bundes, das vergossen wird für viele zur Vergebung der Sünden. 내가 네 죄를 씻기 위하여서 이 피를 흘리는 거야. eure Sünden zu waschen, werde ich mein Blut vergießen. 마셔. Trinkt daraus. 예, 그 말은 받아들여라 이 말이에요. Das heißt dann mit anderen Worten, nimmt's hin. 여러분, 예수님은 베드로가 죄를 지을 것을 알고 계셨습니다. Also Jesus, er wusste, dass Petrus sündigen wird. 그렇죠? Nicht wahr? 몰랐습니까? Wusste er das denn nicht? 알고 계셨습니다. Jesus, er wusste das. 네가 다 굴기 전에 나를 3번 부인하리라. Er sagte dann, ehe der Hahn kräht, wirst du mich 3-mal verleugnen. 예, 밑에 여러분 31절 보세요. Vers 31. 때 예수께서 제자들에게 이르시되 오늘 밤에 너희가 다 나를 버리리라 기록된 바
내가 목자를 치리니 양의 떼가 흩어지리라. Da sprach Jesus zu ihnen, in dieser Nacht werdet ihr alle Ärgernis nehmen an mir, denn es steht geschrieben, ich werde den Hirten schlagen und die Strafe der Herde werden sich zerstreuen. 33절 Vers 33. 베드로가 가로되 대답하여 가로되 다 주를 버릴지라도 나는 언제든지 버리지 않겠나이다. Petrus aber antwortete und sprach zu ihm, wenn sie auch alle Ärgernis nehmen, so will ich doch niemals Ärgernis nehmen an dir. 예수께서 가라사대 내가 진실로 네게 이르노니 오늘 밤 다 굴기 전에 네가 3번 나를 부인하리라. Jesus sprach zu ihm, wahrlich, ich sage dir, in dieser Nacht, ehe der Hahn kräht, wirst du mich 3-mal verleugnen. 베드로가 가로되 내가 주와 함께 죽을지언정 주를 부인하지 않겠나이다. Petrus sprach zu ihm, und wenn ich mit dir sterben müsste, will ich dich nicht verleugnen. Das gleiche sagten auch alle Jünger. 여러분 예수님은 베드로가 부인할 걸 알고 계셨습니다. Jesus, wusste ganz genau, dass Petrus ihn verleugnen wird. 베드로는 예수님 내가 죽어도 절대 부인하지 않겠습니다. Und Petrus sagte, auch wenn ich sterben muss, werde ich dich niemals verleugnen. 근데 예수님 베드로 부인할 걸 알고 계셨죠. Aber Jesus, wusste ganz genau, dass Petrus das machen wird. 그래서 예수님은 피를 흘리셨다는 겁니다. Deshalb musste Jesus sein Blut vergießen. 예, 베드로의 허물 때문에, Für die Mängeln Petrus, 베드로의 죄악 때문에, für die Sünden von Petrus, 예, 우리의 허물과 우리의 죄 때문에 예수님은 십자가에서 피를 흘리시는 겁니다. für unsere Schwächen, für unsere Sünden ist Jesus am Kreuz gestorben. 베드로가 그 포도주는 마셨는데 Petrus hat zwar diesen Wein getrunken, 베드로 속에 예수님을 부인하고 난 뒤에 aber nachdem Petrus Jesus verleugnet hatte, 예, 예수님이 죽고 난 뒤에 nachdem Jesus gestorben ist, 내 죄를 위해 피 흘려 돌아가신 건 알고 있지만 wusste zwar ganz genau, dass Jesus für seine Sünden am Kreuz sterben musste, 마음에서 용서가 안 되는 거죠. aber im Herzen konnte er sich selbst nicht verzeihen. 내가 무슨 예수님의 제자야. Ich bin noch kein Jünger Jesu. 난 정말 나쁜 인간이야. Ich bin ein wirklich böser Mann. 야, 예수님 내게 어떤 일을 하셨는데 Jesus, hat so viel für mich getan. 내가 어떻게 예수님을 부인할 수가 있어? Wie konnte ich ihn denn verleugnen? 그것도 3번씩이나. Und das auch 3-mal. 여러분 예수님이 분명히 베드로의 죄를 위해 피 흘린다고 말씀하셨고 Jesus sagte ganz genau, dass er für die Sünden von Petrus sterben wird. 예, 너희가 다 이것을 마셔라 이야기하셨습니다. Und er sagte auch, trinkt alle daraus. 예, 베드로가 포도주는 마셨지만 Petrus hat zwar diesen Wein getrunken. 여러분 그 포도주는 베드로의 죄를 씻었습니까? 안 씻었습니까? Hat denn dieser Wein die Sünden von Petrus gewaschen oder nicht? 예, 포도주는 예수님의 피죠. Wein bedeutet doch das Blut Jesu. 예, 베드로가 예수님을 몇 번을 부인했든지 Egal wie oft Petrus Jesus verleugnete, 예수님의 피는 베드로의 모든 허물과 죄를 다 씻었습니다. das Blut Jesu hat die Schwächen und Sünden von Petrus komplett gewaschen. 맞습니까? Nicht wahr? 예, 맞죠. Das stimmt. 여러분 이사야서 1장에 한번 보세요. Wir lesen einmal in Jesaja Kapitel 1. 이사야 1장 18절입니다. Jesaja 1, Vers 18. 여호와께서 말씀하시되 오라 우리가 서로 변론하자. 너희 죄가 주홍 같을지라도 눈과 같이 희어질 것이요 진홍같이 붉을지라도 양털같이 되리라. So kommt denn und lasst miteinander reden, spricht der Herr. Wenn eure Sünde auch blutrot ist, soll sie doch schneeweiß werden. Und wenn sie rot ist wie Scharlach, so soll sie doch wie Wolle werden. 예, 너희 죄가 주홍 같을지라도 눈과 같이 희어진다는 겁니다. Wenn eure Sünde auch blutrot ist, soll sie doch schneeweiß werden. 여러분 어떻게 눈처럼 희어집니까? Wie kann denn unsere Sünde schneeweiß werden? 예, 예수님의 피로 말미암아서요. Durch das Blut Jesu. 예수님의 피는 베드로의 모든 죄를 씻었습니다. Das Blut Jesu hat die Sünden von Petrus komplett gewaschen. 그러면 베드로가 여러분 이제는 시커멓습니까? 하얘졌습니까? Ist denn jetzt Petrus schwarz im Herzen oder weiß? 예, 전에 예수님 피 흘리기 전에 Bevor Jesus sein Blut vergossen hat, 베드로 속에 죄가 많이 들어있죠. hatte Petrus sehr viel Sünde in ihm. 예, 시커멓고 어둡고 냄새 나는 죄들이 가득 있었습니다. Es war finster, es war schmutzig, es war dunkel in seinem Herzen. 예, 거기에 또 예수님을 부인한 죄도 들어있는 거죠. Und da unter diesen Sünden hat er auch Jesus verleugnet und diese Sünde war auch in ihm. 근데 여러분 예수님의 피는 베드로의 모든 허물과 죄를 씻었죠. Aber das Blut Jesu hat doch die ganzen Schwächen und Sünden von Petrus gewaschen. 여러분 그걸 믿습니까? Glauben Sie daran? 예, 바로 이게 Denn 성경입니다. das ist die Bibel. 자, 그러면 여러분 베드로의 마음은 이제 시커멓습니까? 눈처럼 Ist 하얘졌습니까? denn jetzt das Herz von Petrus komplett dunkel oder ist es jetzt schneeweiß? 여러분 어떻게 생각하세요? Was denken Sie denn? 베드로가
죄를 지었습니다. Petrus, er hat gesündigt. 예, 살면서 많은 죄를 지었겠죠. Im Leben hat er natürlich sehr oft gesündigt. 베드로 마음 안에는 시커먼 죄들이 많이 있습니다. Und in Petrus gibt es immer diese finsteren und dunklen Sünden. 거기에다 예수님을 3번 부인했습니다. Und unter diesen Sünden hat er auch die Sünde, dass er Jesus dreimal verleugnete. 근데 예수님이 십자가에서 피를 흘렸습니다. Aber am Kreuz hat Jesus sein Blut vergossen. 여러분 그 피가 베드로 안에 있는 모든 죄를 눈처럼 희게 씻었다는 겁니다. Und dieses Blut hat dann die ganzen Sünden im Petrus schneeweiß gemacht. 그렇죠? Nicht wahr? 예, 근데 그건 안 보이잖아요, 마음은. Aber im Herzen können wir das ja nicht sehen. 내 마음이 하얘졌는지 시커매졌는지 어떻게 압니까? Woher sollen wir denn wissen, ob mein Herz wirklich schneeweiß oder dunkel ist? 눈으로 볼 수가 없는 거죠. Mit den Augen kann man das nicht erkennen. 그래서 믿는 겁니다. Das heißt Glaube. 아, 예수님 분명히 네 죄를 위하여 흘리는 내 피라고 말씀하셨지. Jesus hat doch ganz sicher gesagt, dass er für meine Sünden sein Blut vergießen wird. 내가 비록 예수님 부인했지만 Ich habe zwar Jesus verleugnet, 그 피가 내 죄를 씻으셨지. aber dieses Blut hat doch schon meine Sünden gewaschen. 아, 그러면 나는 더 이상 죄인이 아니네. Dann bin ich jetzt kein Sünder. 나는 더럽지 않아. Ich bin nicht mehr schmutzig. 나는 깨끗해. Ich bin komplett rein. 나는 온전해. Ich bin vollkommen. 여러분 그렇게 말해야 되잖아요. Das musste man ja eigentlich sagen, 그렇죠? nicht wahr? 예, 나는 깨끗하다라고 말해야 되잖아요. Man müsste eigentlich sagen, ich bin jetzt rein. 아, 나는 온전해. Ich bin vollkommen. 그렇게 말을 해야 되는데 Das müsste man eigentlich sagen. 베드로가 그 말을 할 수 있습니까? Aber kann denn Petrus so etwas sagen? 못하는 거예요. Petrus, er konnte das nicht. 왜요? Warum? 예수님의 그 말씀보다 Denn anders das Wort Jesu, 너의 죄를 위하여 흘리는 내 피니라 das Wort Jesu, was sagt, das ist mein Blut für eure Sünden. 이것을 마셔라. Trinkt daraus. 예, 그 예수님의 음성을 귀로 들었지만 Diese Stimme Jesu hat er zwar mit den Ohren gehört, 예수님의 음성보다 더 큰 음성이 있는 거예요. aber es gab eine andere Stimme, was viel größer war als die Stimme Jesu. 예, 베드로 속에서 올라오는 소리라는 Und 겁니다. das war die Stimme im Petrus. 내가 어떻게 하얗다고 말을 할 수 있어? Wie kann ich mich selbst denn als schneeweiß bezeichnen? 나 같은 인간이 어떻게 죄가 없다고 말할 수 있어? Wie kann ich denn sagen, dass ich kein Sünder bin? 예수님을 3번이나 부인한 인간이 어떻게 온전하다고 말할 수 있어? Ein Mensch, der Jesus dreimal verleugnet hat, wie kann dieser Mensch sagen, dass er rein ist? 내가 어떻게 의롭다고 말할 수 있어? Wie kann ich denn sagen, dass ich gerecht bin? 여러분은 깨끗하다고 말할 수 있습니까? Können Sie denn sagen, dass Sie rein sind? 예, 여러분은 온전하다고 말할 수 있습니까? Können Sie sagen, dass Sie vollkommen sind? 나 하나님 앞에 거룩하다라고 말할 수 있습니까? Können Sie sagen, dass ich vor dem Herrn heilig bin? 말을 하고 싶죠. Man möchte das zwar gerne sagen, 근데 말하려고 하니까 aber wenn man das jetzt wirklich sagen sollte, 여러분 속에 들리는 음성이 있을 겁니다. dann gibt es diese Stimme, was in Ihnen hochkommt. 예, 베드로 속에 그 소리가 들리는 거예요. Und Petrus, er hatte diese Stimme. 너 죄를 지었잖아. Du hast doch gesündigt. 너 3번이나 Du 부인했잖아. hast Jesus dreimal verleugnet. 근데 네가 어떻게 의로워? Wie kannst du denn gerecht sein? 예, 이 베드로는 차마 자기가 깨끗하다라고 말을 못하는 겁니다. Petrus, er konnte wegen seinem Gewissen nicht sagen, dass er rein ist. 조금 전에 내가 그래 큰 죄를 지었는데 Vor kurzem habe ich doch noch so eine große Sünde begangen. 내가 지금 어떻게 온전하다라고 말할 수 있어? Wie kann ich denn jetzt sagen, dass ich vollkommen bin? 나는 더럽지. Ich bin schmutzig. 나는 용서받을 수 없어. Ich kann keine Vergebung bekommen. 난 죄인이야. Ich bin ein Sünder. 여러분 그게 겸손한 겁니까? Heißt es dann, dass er demütig ist? 여러분 그게 겸손한 거라고 생각합니까? 믿지 못하는 겁니까? Heißt es dann, dass er demütig ist oder dass er nicht daran glaubt? 여러분 그거는 불신입니다. Das heißt Misstrauen. 예수님의 피가 내 모든 죄를 눈과 같이 희게 씻었다는 것을 믿지 못하는 것입니다. Er glaubte nicht daran, dass das Blut Jesu seine Sünden schneeweiß gemacht hat. 베드로는 예수님의 말씀보다 Und Petrus, anstatt den Worten Jesu zu glauben, 예수님이 주는 포도주를 마셨을지는 모르지만 vielleicht hat er zwar aus dem Wein getrunken, was Jesus ihm gegeben hat, 예수님의 피의 능력을 믿지 않는 것입니다. aber er glaubte nicht an die Kraft des Bluts. 나는 할 말이 없어. Ich habe jetzt nichts mehr zu 난 sagen, 진짜 부끄러운 인간이야. denn ich muss mich schämen. 어떻게 내가 의롭다고 말할 수 있어? Wie kann ich denn sagen, dass ich gerecht bin? 나는
집에 가야 돼. Ich muss jetzt nach Hause gehen. 난 더 이상 예수님의 제자가 아니야. Ich bin nicht mehr ein Jünger Jesu. 나를 예수님의 제자로 부르지 마. Bitte beruf mich nicht mehr als ein Jünger Jesu. 예, 그래서 베드로는 집에 돌아가서 Und deshalb kehrte dann Petrus heim 다시 바닷가에 가서 고기 낚는 어부가 된 거예요. und dann wurde er wieder zu einem Fischer. 여러분, 예수님을 따라다니며 얼마나 많은 걸 봤습니까? Er ist doch Jesus gefolgt, da hat er so vieles gesehen. 예, 얼마나 마음이 충만한 적이 Es 많습니까? gab doch so viele Momente, wo sein Herz richtig erfüllt war. 얼마나 많은 말씀을 들었습니까? Er hat sehr oft das Wort gehört. 그렇죠? Nicht wahr? 하지만 결국 베드로는 바닷가에 가서 그물을 던지고 있는 거예요. Aber letztendlich kehrte dann Petrus zurück zum See und hat dann sein Netz geworfen. 예수님이 베드로를 처음 만나는 날 Als Jesus ihn, Petrus zum ersten Mal getroffen hat, 나를 따라오너라 내가 너로 사람 낚는 어부가 되게 하리라. sagte er zu ihm, folge mir, ich werde einen Menschenfischer aus dich machen. 예, 분명히 사람 낚는 어부가 되게 하겠다고 약속하셨는데 Er hat ihm die Verheißung gegeben, ich werde aus dir einen Menschenfischer machen. 베드로 지금 뭐 하고 있습니까? Aber was macht denn jetzt Petrus? 고기 낚고 있는 거예요. Er geht jetzt Fische fangen. 예, 사람을 낚는 게 아니고 Er geht nicht Menschen fischen, 나 같은 인간이 무슨 사람을 낚어? sondern er sagt, wie kann ein Mensch wie mich sowas machen? 내 마음 하나도 다스리지 못하는 인간인데 Ich bin ein Mensch, ich kann nicht mal mein eigenes Herz kontrollieren. 나는 가서 고기나 잡는 게 맞아. Ich glaube, es ist richtig, dass ich einfach zurückkehre und dann Fische fange. 나는 원래 이런 인간이야. Ich bin einfach nun mal so ein Mensch. 예수님하고 나하고는 안 맞아. Jesus und ich, wir passen nicht miteinander. 나보다 더 귀한 제자가 그런 일을 해야 돼. Ein wertvoller Jünger, der wertvoller ist als ich, sollte so etwas machen. 예, 베드로가 그 많은 걸 보고 듣고 경험했지만 Petrus hat zwar sehr vieles gesehen, entdeckt und gehört, 예, 그 많은 말씀보다 자기 생각을 더 믿더라는 겁니다. aber er glaubte an diese Gedanken als an das, was er gelernt hat. 여러분 이게 이해 가십니까? Können Sie das verstehen? 자, 여러분 우리도 그렇지 않느냐는 거예요. Wir sind doch genauso, nicht wahr? 여러분 마음에 예수님 피가 여러분의 죄를 다시 썼다는 걸 벌써 들었습니다. Sie haben schon gehört, dass das Blut Jesu unsere Sünden reingemacht hat. 여러분은 베드로처럼 이렇게 갈등하고 있지 않습니까? Aber sie haben doch weiterhin einen Konflikt, genauso wie Petrus, nicht wahr? 예수님이 여러분들을 어렵게 했습니다. Jesus hat sie gerecht gemacht. 여러분 로마서 8장 보겠습니다. Wir lesen einmal in Römer Kapitel 8. 로마서 8장 33절입니다. Römer Kapitel 8, Vers 33. 누가 능히 하나님의 택하신 자들을 송사하리요 어렵다 하신 이는 하나님이시니. Wer will die Auserwählten Gottes beschuldigen? Gott ist hier, der gerecht macht. 예, 누가 하나님의 택하신 자들을 송사하리요 Wer will die Auserwählten Gottes beschuldigen? 어렵다 하신 이는 하나님이시니. Gott ist hier, der gerecht macht. 여러분 하나님이 우리를 보고 뭐라고 말씀하십니까? Was sagt denn Gott zu uns? 죄인이라고 하십니까? Sagt er, dass wir Sünder sind? 의롭다 하신다고 하지 않았습니까? Hier steht ja geschrieben, dass er sagt, dass wir gerecht sind. 여러분 하나님이 베드로를 보고 뭐라고 하시겠습니까? Und was sagt denn jetzt Gott zu Petrus? 너는 내 아들을 3번이나 부인했지? Du hast meinen Sohn 3-mal verleugnet. 너는 죄인이야. Du bist ein Sünder. 그것도 더러운 Und 죄인이야. dazu noch ein sehr schmutziger Sünder. 여러분 그렇게 말하겠습니까? Sagt er so etwas? 여러분 사람들은 그렇게 말할 수 있습니다. Menschen können so etwas sagen. 근데 하나님은 다릅니다. Aber Gott, er ist anders. 하나님은 베드로를 향해서 너 의롭다라고 말씀하십니다. Er sagte zu Petrus, du bist gerecht. 너 Du 의로워. bist gerecht. 여러분 베드로의 머리 안에는 죄가 기억이 납니다. Im Petrus Kopf kann er sich noch an seine Sünden erinnern. 여러분 어떤 사람들은 내가 죄를 사함 받으면 내 죄가 기억이 안 나야 된다고 이야기를 하는데요. Viele Menschen denken, ja, wenn ich die Sündenvergebung bekommen habe, dann darf ich nicht mehr an die Sünde, mich an die Sünden erinnern. 여러분 그렇지 않습니다. Aber das ist nicht so der Fall. 우리는 죄가 기억이 납니다. Wir erinnern uns weiterhin an unsere Sünden. 예, 언제 어디서 무슨 죄를 지은지 다 기억이 납니다. Wir wissen, wann, wo und wie wir gesündigt haben. 근데 여러분이 기억이 나도요. Aber auch wenn Sie sich daran erinnern, 여러분 히브리서 하나 더 wir 보겠습니다. lesen einmal Hebräer. 히브리서 10장 Hebräer Kapitel 10, 17절입니다. Vers 17.
또 저희 죄와 저희 불법을 내가 다시 기억지 아니하리라 하셨으니. Und ihrer Sünden und ihrer Ungerechtigkeit will ich nicht mehr gedenken. 이게 무슨 말이냐 하면 Was heißt es denn? 예수님이 십자가에서 우리 죄를 위하여 피를 흘리신 그 뒤로는 Nachdem Jesus am Kreuz sein Blut vergossen hat 예수님의 피가 우리 죄를 흰눈과 같이 다 씻은 und 후로는 nachdem das Blut Jesu unsere Sünden reingewaschen hat, 하나님 우리에게 새 약속을 주셨습니다. hat uns Gott eine neue Verheißung gegeben. 저희 죄와 불법을 다시 기억지 아니하리라. Ihrer Sünden und ihrer Ungerechtigkeit will ich nicht mehr gedenken. 베드로가 죄를 지었습니다. Petrus, er hat gesündigt. 예수님은 기억합니까? Aber gedenkt Jesus daran? 여러분 하나님 기억하십니까 안 하십니까? Gedenkt denn Gott daran? 베드로의 죄와 베드로의 불법을 내가 다시 기억지 아니하리라. Hier steht ja geschrieben, die Sünden und die Ungerechtigkeit von Petrus will ich nicht mehr gedenken. 여러분 이거는 하나님의 말씀입니다. Und das ist das Wort Gottes. 하나님 거짓말 하십니까? Lügt denn Gott? 예, 우리는 기억 안 한다 해놓고 또 기억하잖아요. Wir Menschen, wir sagen zwar, ich erinnere mich nicht, aber später erinnert man sich doch daran. 근데 하나님은 거짓말을 하실 수가 없습니다. Aber Gott, er kann nicht lügen. 여러분 하나님이 기억 안 한다 그러면 기억 안 하는 겁니다. Und wenn Gott sagt, er gedenkt nicht mehr daran, dann ist es auch so. 근데 베드로 머리에는 기억이 나는 거예요. Aber in dem Kopf von Petrus, er gedenkt noch daran. 그날 밤 예수님을 3번 부인한 게 또렷이 기억이 나는 거예요. In dieser Nacht habe ich Jesus dreimal verleugnet und er kann sich ganz genau noch an diese Sache erinnern. 여러분 중요한 게 뭡니까? Aber was ist denn das Wichtige? 여러분 베드로가 아무리 죄를 많이 지었어도 Egal wie oft Petrus auch gesündigt hat, 그게 중요한 게 아닙니다. das ist nicht wichtig. 왜요? Warum? 예수님의 피가 씻지 못할 죄는 아무것도 없다는 Denn es 것입니다. gibt keine Sünde, was das Blut Jesu nicht waschen kann. 중요한 게 뭡니까? Was ist denn das Wichtige dabei? 베드로가 예수님의 말씀을 믿을 것이냐 자기 생각을 믿을 것이냐 이겁니다. Glaubt jetzt Petrus an das Wort Jesu oder an seinen eigenen Gedanken? 그렇죠? Das ist doch so. 예, 결국 베드로는 자기 생각을 버렸습니다. Letztendlich hat dann Petrus seine Gedanken verworfen. 여러분 그걸 회개라고 하죠. Und das nennt man auch Buße. 아, 내 생각이 이게 틀렸구나. Meine Gedanken, sie waren falsch. 아무리 옳아 보여도 내가 내 생각 따라가면 안 돼. Auch wenn sie richtig erscheinen, darf ich meine Gedanken nicht folgen. 내가 나를 볼 때 진짜 더럽고 추하고 죽어야 될 Wenn ich 인간이지만 auf mich selbst schaue, bin ich so ein schmutziger, so ein boshaftiger Mensch, der sterben muss. 예수님의 피가 내 죄를 씻었다고 하셨어. Aber das Blut Jesu sagt, dass unsere Sünden rein sind. 내 죄를 눈처럼 희게 씻으셨어. Er hat meine Sünden so reingewaschen wie Schnee. 내 죄를 기억 안 한다고 하셨어. Und er sagte, er wird nicht mehr an meine Sünden gedenken. 나는 더 이상 죄인이 아니야. Das heißt ja, ich bin kein Sünder mehr. 나는 깨끗해. Ich bin rein. 나는 의로워. Ich bin gerecht. 예, 베드로가 자기 생각을 버렸습니다. Petrus, er hat seine Gedanken verworfen. 말씀을 받아들였다는 거죠. Und er hat das Wort Gottes angenommen. 내 죄를 씻으셨다는 그 예수님의 말씀을 받아들였다는 겁니다. Das Wort von Jesu, was sagt, ich habe deine Sünden gewaschen, hat er angenommen. 예. 그때 베드로 마음에 하나님의 성령이 임하는 겁니다. Und dann kam auch der Heilige Geist in dem Herzen von Petrus. 자, 여러분 사도행전 2장 다시 돌아가 보겠습니다. Wir gehen zurück, Apostelgeschichte Kapitel 2. 사도행전 2장 37절입니다. Apostelgeschichte Kapitel 2, Vers 37. 오순절날 베드로가 이제 성령에 충만해서 말씀을 전했는데 Es war dann am Pfingsttag, als dann Petrus vom Heiligen Geist erfüllt wurde. 베드로의 말씀을 듣고 많은 유대인들이 마음에 찔림을 받았습니다. Und das Wort von Petrus ging dann vielen Juden durch das Herz. 예, 37절. Vers 37. 저희가 이 말을 듣고 마음에 찔려 베드로와 다른 사도들에게 물어가로되 형제들아 우리가 어찌할꼬 하거늘 Als er aber das hörten, ging es ihnen durchs Herz und sie sprachen zu Petrus und den anderen Aposteln, ihr Männer, liebe Brüder, was sollen wir tun? 38절. Vers 38. 베드로가 가로되 너희가 회개하여 각각 예수 그리스도의 이름으로 세례를 받고 죄 사함을 얻으라 그리하면 성령을 선물로 받으리니. Petrus sprach zu ihnen, tut Buße und jeder von euch lasse sich taufen auf den Namen Jesu Christi zur Vergebung eurer Sünden, so werdet ihr empfangen die Gabe des Heiligen Geistes. 회개하고 Tut Buße 세례를 받고 und lasst euch taufen 죄 사함을 받아들여라. und ihr müsst die Sündenvergebung bekommen. 예, 예수님이 너희를 죄를 위하여 벌써 피를 흘리셨어. Jesus hat für deine Sünden schon sein Blut vergossen. 예수님이 네 죄를 다 씻으셨어. Jesus hat deine Sünden schon gewaschen. 예, 받아들여라는 겁니다. Und man muss das nur akzeptieren.
예, 베드로는 자기 생각을 버린 적이 있습니다. Und Petrus, hat einmal seine Gedanken verworfen. 그리고 예수님의 죄 사함을 받아들였습니다. Und hat auch die Sündenvergebung von Jesus angenommen. 나는 죄인이 아니야. Ich bin kein Sünder. 내가 죄를 지었지만 난 죄인이 아니야. Ich habe zwar gesündigt, aber ich bin kein Sünder. 하나님이 나를 의롭다고 하셨어. Denn Gott sagt, ich bin gerecht. 하나님 나를 거룩하다고 하셨어. Gott sagt, ich bin heilig. 예, 의롭다 하신 이는 하나님이시니 그랬죠. Denn es ist ja der Gott, der gerecht macht. 예, 베드로는 자기 생각을 버렸습니다. Und Petrus hat seine Gedanken verworfen. 그때 성령이 베드로 마음에 Und 임했습니다. dann erfüllte auch der Heilige Geist sein Herz. 베드로는 또 이제 유대인들에게 다시 설교를 하고 있습니다. Und hier predigt dann der Petrus zu den Juden. 여러분이 정말 틀린 것을 알았다면 Und wenn ihr erkannt habt, dass sie falsch sind, 회개하십시오. tut Buße. 여러분 생각을 버리십시오. Dann werft auch eure Gedanken weg. 그리고 예수님이 여러분들의 죄를 사해 놨다는 이 사실을 받아들이십시오. Und akzeptieren Sie, dass Jesus ihre Sünden gewaschen hat. 그러면 성령을 선물로 받습니다. Dann werdet ihr die Gabe des Heiligen Geistes empfangen. 여러분 오늘 저녁 여러분들이 성령을 선물로 받으실 수가 있습니다. Und ich glaube auch daran, dass viele heute Abend die Gabe des Heiligen Geistes empfangen werden. 여러분 생각을 버리고 Bitte lassen Sie Ihre Gedanken los. 예수님의 피가 내 죄를 다 사했다는 이 사실을 Und 받아들이면 wenn Sie diese Wahrheit anerkennen, dass Jesus für meine Sünden am Kreuz gestorben ist, 성령이 여러분 마음에 들어가서 역사하실 것입니다. dann wird der Heilige Geist in Ihrem Herzen arbeiten. 예, 베드로는 자기 생각을 버렸다는 거죠. Petrus, hat seine Gedanken verworfen. 그러니까 3장에서 안전뱅이 앞에 섰을 때 Und in Kapitel 3, als er dann vor den Gelähmten stand, 자기 소리가 올라오죠. kam dann ja seine eigene Stimme hoch. 내가 어떻게 안전뱅이를 일으켜? Wie kann ich denn einen Gelähmten aufrichten? 저 사람은 한 번도 걸어본 적이 없는 사람인데 Er konnte nie laufen. 내가 어떻게 할 수 있어? Was kann ich denn schon dagegen tun? 그 생각이 올라오는데 Und diese Gedanken kamen dann hoch. 그래 나는 더 이상 내 생각 안 들을 거야. Ja, ganz genau, ich werde nicht mehr an meine Gedanken glauben. 하나님 말씀 믿을 거야. Ich werde an das Wort Gottes glauben. 하나님이 다가가라는 거예요. Und Gott sagt, gehe auf ihn hinzu. 그 손을 잡아 일으키라는 겁니다. Nimm seine Hand und richte ihn auf. 예, 자기 생각을 버리고 하나님 말씀을 따라갔는데 Er hat seine Gedanken verworfen und er folgte dann dem Wort Gottes. 안전뱅이가 일어서게 되었고 Und dann konnte auch der Gelähmte aufstehen. 그로 인해서 여러분 그날 구원받은 사람이 5천 명이나 되었습니다. Und dadurch konnten auch 5000 Menschen gerettet werden. 하나님이 베드로에게 역사하셨다는 것입니다. Und Gott hat in Petrus gearbeitet. 여러분 죄 사함을 받아들이십시오. Bitte nehmen Sie die Sündenvergebung an. 여러분 어떤 죄를 지었든지 Egal welche Sünde Sie auch begangen haben. 예수님은 그 죄를 위해서 피를 흘리셨습니다. Jesus hat schon für diese Sünde sein Blut vergossen. 예수님의 피는 여러분 죄를 눈처럼 희게 씻으셨습니다. Das Blut Jesu hat Ihre Sünden schon schneeweiß gemacht. 여러분 생각을 버리고 Bitte lassen Sie Ihre Gedanken los. 이 예수님의 피를 받아들이면 Und wenn Sie das Blut Jesu akzeptieren, 오늘 밤 여러분 마음에 하나님의 성령이 선물로 들어가십니다. dann glaube ich daran, dass heute Abend Sie die Gabe des Heiligen Geistes empfangen werden. 그리고 성령이 베드로를 이끌었던 Und 것처럼 genauso wie der Heilige Geist Petrus geführt hat, 여러분들을 이끌어 주실 것입니다. glaube ich auch daran, dass er Sie leiten wird. 예, 여러분 행복한 주말 되시고 Ich hoffe, Sie haben noch ein schönes Wochenende. 예, 다음 월요일 날 또 다시 뵙도록 하겠습니다. Und ich werde Sie dann nächste Woche Montag wieder treffen. 예, 여러분 혹시 여러분 중에 주일 설교를 제가 주일날 설교하는데 듣고 싶은 분은 또 인터넷에 들어오시면 됩니다. Und wenn jemand unter Ihnen auch die wöchentliche Predigt, Sonntagspredigt hören möchte, dann können Sie gerne unsere Seite besuchen. 예, 여러분 안녕히 계십시오. Einen schönen Tag noch.